Ein jährliches Festhighlight im Sommer fand am vergangenen Samstag in Tinnum statt. Das Dorffest wurde gefeiert. Am Nachmittag startete auf der Festwiese das bunte Treiben. Viele hundert Besucher nutzen den schönen Sommertag für einen Ausflug nach Tinnum. Zahlreiche Spielstationen für die Kinder waren aufgebaut worden und konnten erobert werden. Die Freiwillige Feuerwehr Tinnum unternahm Ausfahrten mit den Kids. Es gab Musik, leckeres Essen und einen Flohmarkt. Verschiedene Söter-Vereine informierten über ihre Arbeit. Später wurde die Tinnumer Festwiese dann noch zur nächtlichen Partymeile.